Hallo und herzlich willkommen zu unserem dritten Part unseres großen Gravitrax-Turnieres. Heute ist Tag der Entscheidung. Wir haben einmal hier in der Tabelle, ich blende euch das einmal ein, schon stehen, wer wie viele Siege hat. Das heißt, wir werden immer vor dem Rennen einmal kurz schauen, wer denn welche Punkte bräuchte, um noch weiterzukommen. Als kleines Beispiel seht ihr schon in der ersten Gruppe Gravibahn gegen Trackstrail. Wenn Trackstrail gewinnt, ist er mit 3 Siegen natürlich auf jeden Fall durch. Wenn Gravibahn gewinnt, dann ist die Gruppe auch fast entschieden. Hängt ein bisschen davon ab, was Gravitrax Guys dann im zweiten Rennen machen. Nur als kleines Beispiel, das gehen wir dann immer kurz durch. Also fangen wir jetzt mit dem ersten Rennen an. In Rot Trackstrail gegen Grün Gravibahn. Let's go. Schauen wir mal, wer sich da am Anfang durchsetzt. Trackstrail kommt hier ganz gut weg. Gravibahn bleibt aber fleißig hinten dran, kann hier nicht überholen in dem ersten Trichter. Mal gucken, was jetzt im zweiten passiert. Der Gravibahn stößt da leicht Trackstrail an, der kommt trotzdem schneller durch. Hat jetzt hier schon einen leichten Vorsprung in den Kaskaden. Mal gucken, ob der Vorsprung reicht. Auf jeden Fall ist Gravibahn noch nicht weit genug weg, als dass sich Trackstrail da schon sicher sein kann. Hängt jetzt ein bisschen davon ab, wie er durch den Jumper geht. Das sieht sehr gut aus, hat jetzt hier einen sehr gesunden Vorsprung. Geht in die letzte Kurve rein und holt sich den dritten von 3 Siegen. Also ganz saubere Vorrunde von Trackstrail. Und dann trage ich das immer parallel hier mit ein, mit euch gemeinsam. Und ihr seht schon, jetzt hängt es ein bisschen davon ab, was denn die letzten beiden Marble Masters mit der grauen Kugel und Gravitrax Guys mit der blauen Kugel machen. Deswegen gehen wir sofort in das letzte Rennen rein. Sind gespannt, wie es ausgeht. Let's go. So, grau die Marble Masters und die Gravitrax Guys in blau gehen hier leicht in Führung, werden aber von den Marble Masters direkt wieder eingeholt und dann wieder kassiert in dem ersten Trichter und in diesem Pendel. Jetzt schauen wir mal, wer hier in dem orangen Trichter als erstes durchkommt. Das sind die Marble Masters. Aber die Gravitrax Guys sind ganz knapp dahinter. Das ist auf jeden Fall noch nicht entschieden. Das wird sich hier auf den letzten Metern gleich ergeben, wer gewinnen wird. Mal gucken, ob er am Jumper hängen bleibt. Ja, tut das. Und die Gravitrax Guys sind da richtig dicht hinten dran, schubsen aber die Marble Masters leicht an. Mal gucken, ob es trotzdem reicht auf den letzten Metern. Und es tut's. Die Gravitrax Guys gewinnen hier das letzte Rennen in ihrer Runde, haben damit 2 Siege. Und wenn wir uns jetzt die Gruppe einmal anschauen, haben wir auch in der Gruppe schon 2 Sieger, die weiterkommen. Glückwunsch an Trackstrail und an die Gravitrax Guys. Natürlich trotzdem danke fürs Mitmachen an Marble Masters und Gravibahn. Das Turnier geht ja noch weiter, guckt auf jeden Fall die nächsten Videos an. Es wird auf jeden Fall spannend bleiben. Danke fürs Mitmachen schon mal an der Stelle. Das sage ich jetzt aber auch nur einmal und nicht bei allen. Deswegen heute wird die Hälfte der Leute sich aus der Vorrunde verabschieden und dann geht es nachher weiter in die K.O.-Runde. Wir machen weiter mit der Gruppe B. Da schauen wir einmal kurz. Dort hat die Gravitrax Ellie bisher gut vorgelegt, hat da 2 Siege. Im ersten Rennen wird Kugelbahn gegen Honobirn antreten. Wir sehen hier, Honobirn hat noch keinen Sieg, bräuchte diesen dringend, um gleich zu ziehen und muss dann auch noch hoffen, dass Gravitrax Ellie ihren Job dann vollendet und den dritten Sieg holt, damit da ein Gleichstand herrscht. Dann gehen wir mal rein in das Rennen. Kugelbahn mit der grünen Kugel gegen Honobirn mit der roten Kugel. So, dann wird gestartet. Kugelbahn kann sich hier leicht absetzen. Honobirn bleibt aber nicht hinten dran, kann hier im ersten Trichter nicht überholen. Vielleicht im zweiten. Schauen wir mal, wer da zuerst durchkommt. Kugelbahn kommt hier als erstes durch, hat einen super Vorsprung jetzt vor Honobirn, bei dem läuft es in dem Turnier noch nicht so richtig rund. Geht jetzt hier an den Jumper, mal gucken, ob er hängen bleibt, tut das auch, aber Honobirn ist so weit hinten dran, dass es vermutlich keine Rolle spielt und Kugelbahn hier einen souveränen zweiten Sieg einfahren kann. Wir schauen mal, das sieht ganz easy aus. Damit Gravibahn mit dem zweiten Sieg im dritten Match. Und jetzt haben wir das Duell zwischen Guardian of Gravitrax und der Gravitrax Ellie. Da kann sich noch mal ein bisschen was in der Tabelle tun. Sind wir jetzt gespannt, gehen mal rein ins Rennen und schauen, wie es ausgeht. Gravitrax Ellie wie immer hier mega weit vorne, aber Guardian of Gravitrax kann hier im ersten Trichter sogar überholen, hat jetzt einen sehr guten Vorsprung, ist schon im Trichter. Gravitrax Ellie kommt jetzt dort auch rein, pendelt dort sehr gut durch, braucht aber länger, dadurch kann Guardian of Gravitrax sehr weit nach vorne kommen. Geht jetzt hier zu den Gauss-Kanonen und zu dem Flip. Gravitrax Ellie kommt hier leicht ran. Jetzt mal gucken, am Jumper bleibt Guardian of Gravitrax ein bisschen hängen. Und Gravitrax Ellie kann das, glaube ich, nicht mehr einholen. Guardian of Gravitrax wird das letzte Rennen hier in dieser Gruppe schaffen, holt sich damit
den zweiten Sieg. Ich muss das mal leicht rüberschieben, damit ihr das sehen könnt. Tut mir leid an der Stelle. So, das geht an Guardian auf Gravitrax und ihr seht schon, Honobin mit 0 Siegen leider raus aus dem Turnier. Danke trotzdem fürs Mitmachen, deine Videos sind klasse. Deswegen schön beim nächsten Turnier wieder mitmachen. Und jetzt haben wir einen Gleichstand tatsächlich. Gravitrax LE super durch die Gruppe durchgegangen in den ersten 2 Rennen. Und jetzt haben wir tatsächlich das Ereignis, dass 3 Leute gleich viele Siege haben. Das werden wir dann folgendermaßen machen. Und zwar fahren wir das dann nochmal, alle 3 fahren dann nochmal einzeln gegeneinander und wir schauen, wer dort dann die meisten Siege holt und dann in die K.O.-Runde weiterzieht. Dann gehen wir jetzt in die Gruppe C hinein. Und dort schauen wir mal, wie es da aussieht. Wir sehen hier Lexfax mit 2 Siegen bereits. Magic, Marvel und Kugelspaß jeweils mit 1. Und Gravitrax, Entschuldigung, hat hier noch 0 Siege, muss ein bisschen auf die Konkurrenz hoffen, dass sie sich gegenseitig die Punkte wegnehmen. Und dann würde ich sagen, schauen wir uns das erste Match an. Erik Gravitrax gegen Magic Marvel mit der roten Kugel. Und dann legen wir los. Also Erik kommt hier als erstes durch. Und schauen wir mal, geht hier durch den ersten Trichter, durch auch den zweiten, kommt hier in den Orangenen. Magic Marvel ist aber direkt hinten dran. Braucht hier ein bisschen länger im Lift. Das sieht sehr gut aus für Erik. Hat hier einen Wahnsinnsvorsprung. Jetzt, ich bin sehr zuversichtlich, dass das hier sein erster Sieg in dem Turnier werden wird. Und hat hier echt einen riesigen Vorsprung. Bleibt nicht mal am Jumper hängen, kann dort sauber weiterfahren. Also easy win gegen Magic Marvel hier für Erik. Glückwunsch an der Stelle zum ersten Sieg in dem Turnier. Magic Marvel wird Zweiter. Und dann trage ich das einmal hier so ein. Erik hat seinen ersten Sieg und jetzt schauen wir gespannt auf das letzte Duell. Wenn ich das richtig sehe, müssten die beiden aus dem Duell gerade eben hoffen, dass Lexfax das Ganze gewinnt, weil dann der zweite Platz noch offen wäre. Sollte Kugelspaß diese Runde gewinnen, ziehen sie beide in das Finale ein. Also schauen wir mal, wie das ausgeht. Also Kugelspaß mit der silbernen Kugel gegen Lexfax mit der blauen Kugel. Sehr spannende Gruppe, je nachdem, gucken wir mal, wie das jetzt ausgeht. Ja, Kugelspaß kommt hier sehr gut weg, Lexfax bleibt dabei hinten dran, hat hier die kürzere Linie, kann sogar am Trichter durchziehen, auch am Pendel durch und ist jetzt schon im orangenen Trichter, kann dort vielleicht sogar auspendeln, bevor Kugelspaß überhaupt mitspielen kann. Und so ist es auch, hat hier einen riesen Vorsprung mit Lexfax schon, aber kommt jetzt hier nicht so gut durch. Schauen wir mal, wie es bei dem Flip aussieht und jetzt beim Jumper vor allem, springt da einfach drüber. Also Kugelspaß hat hier einen guten Job gemacht, aber kann mit dem Tempo von Lexfax einfach nicht mithalten. Das ist der 3. Sieg im 3. Rennen für Lexfax. Damit ein ganz, ganz einfacher Gruppensieg. Na, Glückwunsch. Und dann haben wir jetzt aber die Situation. Für die anderen beiden, für Erik und für Magic Marvel ist es super, weil die sind jetzt noch nicht raus, weil Kugelspaß auch nur einen Sieg hat. Das heißt, diese 3 werden jetzt auch nochmal gegeneinander antreten müssen. Jeder gegen jeden und der am besten abschneidet, der kommt weiter zusammen mit Lexfax. So, dann sind wir fertig mit der Gruppe C. Schauen einmal, was hier... Achso, natürlich. Nee, muss ja hier noch gar keinen verabschieden. Hier sind ja noch alle potenziell dabei. Also dann gucken wir in die nächste Gruppe. Balltrack Marble Ones hat hier noch keinen Sieg errungen. Gravitrax 2019 mit 2 Siegen, Gravitrax Studio mit einem Sieg und Gravitrax TV auch mit einem Sieg. Das ist wirklich eine schwierige Gruppe, wenn die alle Gravitrax hier im Namen haben. Also das erste Match ist Balltrack Marble Ones gegen Gravitrax 2019. Hier ist es ganz wichtig für Balltrack, dass sie einen Sieg holen und dann müssen sie noch hoffen. Jetzt gehen wir mal in das nächste Rennen rein und schauen, wer sich hier durchsetzt. Gravitrax 2019 hier mit einem leichten Vorsprung geht zuerst in den orangenen Trichter rein. Balltrack Marble Ones dicht dahinter. Wir schauen mal, wer sich im Trichter durchsetzen kann. Das ist Gravitrax 2019, geht hier sehr gut durch. Jetzt da an den Kaskaden. Der Vorsprung ist aber noch nicht so groß. Balltrack hat hier auf jeden Fall noch die Chance ranzukommen. Jetzt ganz dicht. Jetzt beim Jumper hoffen, dass die rote Kugel hängen bleibt und es tut es ja auch. Balltrack Marble Ones direkt dahinter, können jetzt in der letzten Kurve außen vorbeiziehen und gewinnen ihr erstes Rennen im 3. Spieltag. Glückwunsch. So, dann haben wir hier einen Sieg und dann Gravitrax TV gegen Gravitrax Studio mit dem letzten Rennen. Der Gewinner wird sich den 2. Sieg holen. Also mal sehr gespannt.
Oh, hier richtig knappe Duelle. Wir haben einen besseren Ausgang für Gravitrax TV, aber wirklich entscheidend tut sich genau hier in dem Trichter, wo Gravitrax TV sehr gut durchkommt, gegen Gravitrax Studio. Hat hier aber nur einen leichten Vorsprung. Es wird auf jeden Fall gegen Ende nochmal spannend. Jetzt hier in der Gauss-Kanone und am Flip. Und jetzt die Frage beim Jumper, oh, wieder hängen geblieben. Das gibt natürlich Gravitrax Studio die Chance, hier richtig nah ranzuziehen und jetzt in der letzten Kurve auf der Außenlinie vorbeizuziehen. Und das wird er auch schaffen. Gravitrax Studio holt sich hier den zweiten Sieg und in der letzten Kurve schaffen sie es tatsächlich, sich für die K.O.-Runde zu qualifizieren. An der Stelle danke fürs Mitmachen an Gravitrax TV und an Balltrack Marble Runs. Beim nächsten Turnier wieder dabei sein. Ich werde nochmal ein extra Ankündigungsvideo für das Turnier machen. Ich habe mir schon einen tollen Format überlegt, gehe ich dann in einem extra Video nochmal drauf ein. Könnt ihr sicher sein, mit mindestens 24 Teilnehmern ganz groß aufgezogen und es wird nochmal vom Aufbau her super werden. Könnt ihr euch drauf freuen. Das sind jetzt unsere Gruppen. Wir haben in Gruppe A einen klaren Sieger mit Trackstrail mit 3 Siegen. Gravitrax Guys sind Zweiter. Ihr habt schon gesehen, Gruppe B und Gruppe C sind noch Entscheidungen zu fällen und in der Gruppe D kommen Gravitrax Studio 2019 und Gravitrax 2019 und Gravitrax Studio kommen weiter. Und jetzt schauen wir hier einmal hier unten, was ich hier gemacht habe. Und zwar wird der Sieger aus Gruppe A gegen den zweiten aus Gruppe B antreten, der Sieger aus Gruppe B gegen den zweiten aus Gruppe C. Der Sieger von Gruppe C wird gegen den zweiten von Gruppe D antreten und der Sieger von Gruppe D gegen den zweiten aus Gruppe A. Und anschließend werden dann immer so weiter gegeneinander gefahren bis zum Finale. Jetzt stehen aber als nächstes erstmal im nächsten Video die, wenn ich es richtig gezählt habe, 6 Rennen an, wo sich die letzten noch entscheiden werden, wer in die K.O.-Runde eintritt. Deswegen freue ich mich, wenn ihr dann beim nächsten Video wieder mit dabei seid. Da werden dann die letzten Entscheidungen gefällt. Wenn euch das Video gefallen hat, wie immer einmal kurz ein Like da lassen, die Glocke aktivieren, wenn ihr kein weiteres Video verpassen wollt. In rund 2 Tagen werde ich dann das nächste Video hochladen. Dann freue ich mich, dass ihr dabei wart und dann sehen wir uns beim nächsten Video. Macht's gut. Ciao.